So, wir sind unterwegs. Und was natürlich nicht darf fehlen an der Tiertaufe, ist Chläpfmost. Und den gehen wir jetzt kaufen. So wie dann noch mit dem gestanden sind, was über uns in der Schule gelacht haben. Oder dann mit dem langen, heißen Sommer, mit unserem ersten Liebeskummer. So wie dann noch wir lieber in Ausgang sind, wo wir uns durchgelernt durchbissen. Tanzbär, zeig uns, wie du tanzen kannst, wie Kabriolen machst. Und sie fett, Tanzbär, mach die berühmte Schritt, wo etwas Lachen geht. Und der Trieb. Ich habe 2,5 Stunden gesungen, geschwitzt und getanzt. Wunderbar, super Start.